Weißt was, wir werden die Kirche leeren und dort werden wir dann für den Blutmond herrichten. Das ist die beste Idee des Jahrtausends. Ei, die Frau hat wieder keine Ausdauer, hörst du? Na komm. Na komm, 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 komm. Wegen dem bissel überladen, scheiß di an. Na gut, warum net? Da kannst dann Tee später draus machen, was ich weiß, gell? Okay. Wir schnappen uns jetzt noch die Kirche. Und dann wer ich euch wieder ein bissel verlassen. Oh. Eins, zwei, drei, vier, sechs. Ah. Danke für deinen geilen Aufschrei. Turnt mich richtig an. So, her damit. Weißt was? Markieren wir uns gleich. Werden wir brauchen. Irgendwann einmal. Und was ich jetzt da mit den Dings vorgehabt hab, mit den paar Holzpflöck und mit den zwei Kisten, das sag ich dir gleich. Oh Gott, bist du hässlich. Ich weiß, man soll ja auch nicht mal Zombies diskriminieren. So. Level 2 und fünf Fertigkeitspunkte. So, schau her. Ich geh da lieber auf Nummer sicher. Eine wird aber für den Anfang einmal reichen. Dann könnten wir uns nämlich rein theoretisch für den Anfang. Na, wir werden die zwei da lassen. Genau. Und das werden wir mit runternehmen. Da ist nix drin. Ja, da werden wir unseren Blutmond austragen, unseren ersten. Haha. Mensch, bist du bescheuert. Kurzer Augenblick. So, Entschuldigung. Dabei stellen sich die Affen aber gar net so deppert an, wann's dann mal zum Blutmond zugeht. Is da unten irgendwas drinnen? Nö. Is das a Grafikfehler? Also na. Oh. Ah, das kannst als Dünger dann später nehmen, gell? Ja. Wow. Die Dame steht auf einen heißen Auftritt, ha? Au! Ist langsam mit den jungen Bären. Hilfe! Alla, wie die immer geil zurückfliegen, nämlich. Mir hätten auf den Knüppel a bissel mehr PS geben müssen. Was ist jetzt eigentlich mit der Kleinen? Ja, ich glaub, da draußen is a Wanderhorde unterwegs. Können wir uns net irgendwo höher positionieren? Dabei is aber der schlechter wie der andere. Sicher. Au! Ja, ich hab's gesehen, es is wieder a Buch dabei. Ich würd eine Donnerbüchse benötigen. Ja, wie hab ich gesagt, blöd. Blöd san die Zombies net. Das is schon a recht schlaue Gesinnungskultur da herin. Okay, komm her. Du Klappstuhl. Schimplatz-Croissant, du. Is da irgendwas? Na. Okay. Die Kirche haben wir jetzt mal freigeschalten. Oder beziehungsweise. Genau. Dem Teil geben wir jetzt den Namen Blutmond. So. Genau, da werden wir den ersten Blutmond abhalten. Ah, da war unser Haus, genau. Haben wir noch so viel Zeit, dass wir uns wenigstens jetzt da schnell in dem Keller da unten umschauen? So, trink einmal, Staubi. So. Normal müsstest du jetzt fliegen. Okay. Hui. Nö. Geschlossen. Unberührt. Ah. So. Ja. Gefällt mir ganz gut. Nadel und Faden, Puffermäntel. Lerne in dieser Ausgabe Puffermäntel zu fertigen. Benutzen. Hast was? Nehmen. Den tragen wir mal. Die Kisten kommt ja net weg, oder? Na. Wir tun mal den Dünger da einer. Die Samen tun wir da dabei einer. Die Muni nehmen wir mit. Den Bogen. Den Pinsel lassen wir da. Dafür nehmen wir den mit. Ja, was ich weiß, die Kisten kommt, oder die Truhe. Kommt eh net weg. Okay. Ja, dann richten wir uns die Kirchen her. Fahrer bei zwa Freid haben, wann der wieder mal auftauchen würde, dürfte, möchte. Das haben wir schon. Wir sind sowas von überladen. Aber vielleicht geht es aus, dass wir noch benutzen. Danke. Und ein bissel Holz mitnehmen. Dann ist Tag 1 um. Ja. Und in unserm Versteck werden wir uns das Ganze mal vornehmen. Reparieren. Und da ich mir in puncto Händler relativ unsicher bin mit dem Weg dorthin, werden wir diese Etappe zum Händler in zwei Teilen unterteilen. Also immer die Hälfte. Wie das dann genau ausschauen wird, zeig ich dir später mal. Jetzt heißt's für uns einfach nur unser Dachversteck finden oder es komplett überladen. Aber warte mal. Da plagt der Hunger, ha? Da hat jemand mit dem Hunger zu kämpfen. Wir müssen uns dann einen anderen Weg bauen.